Wenn du keine Pfeffer jetzt. Und jetzt hat er aufgehört. Ach, da ist er wieder. Ob er schon im Wald gesägt hat? Gibt da aber alles, ey. Ich lach mit Tränen hier. Er glaubt mir Ich ja kann nicht keiner. mehr. Ich sehe nichts mehr. Ich bin schon wieder. Wie weckt den sonst auf? Oh, ist jetzt schon vorbei? Nein, das ist noch nicht vorbei. Es geht gleich weiter. Das war letztes Mal genauso. Da war kurz Pause. Dann geht's jetzt gleich weiter. Liegt er mit dem Kopf auf der Tastatur oder so? Mikro im Rachen. Ich hoffe, dem passiert nichts dem armen Jungen. Wir kommen hier nicht rüber. Scheiße. Nein. Oh! Yes. Jawohl, Jörg. Hast du einen? Schade, war keiner drin. Ja, endlich. Er ist wieder da. Gottes Willen. Wollen wir mal wecken, ganz laut rufen? Ja, das verschluckt. Der stirbt ja gleich. Kann mal einer auf die Homepage schon mal sicherheitshalber die Handynummer raussuchen? Machen wir das als Klingelton, Alter. Um Gottes Willen. Das am Das besten noch glaubt mir zusammenschneiden. keiner. So als Best-of, weißt du. Best of. Mein Kind schläft hier im Zimmer, Alter. Ich darf nicht so laut schreien, Alter. Das wird mich voll lachen, Alter. Scheiße, Alter. Wir sind jetzt bei B. Ja, Julian auch. Ja. Hast du nicht gehört? Er hat's gerade gesagt, er ist bei mir, Mann. Gottes Willen, ist das. Bei Bill knallt's gerade. Und du guckst nur zu, statt mir zu helfen. Oh, alle aus dem Haus. Ey, Gott sei Dank habe ich jetzt so eine gute Knifte, ey. Was hast du denn? Ich weiß nicht, wie die heißt. Einfach nur gut. Das Sturm. So, hier kommt jemand, Eddie, rechts. Oh, da war eine Granate. Ja, wenigstens hatte ich das Schreiber nicht gemeldet. Sturm nicht so laut wie im Schlafzimmer. Wir haben verloren, Alter. Scheiße. Ja. Guten. Geile Runde gewesen, kann man nicht anders sagen. Ja, war schön. Das M60 habe ich. Ja, das Ding geht ab, ist klar. Komm gleich wieder. Jo, los Jungs.